Cooling Water Wenn ihr eine richtige tolle Pflege für eure Koffer auf wollt. Cooling Water ist schön kalt, schön erfrischend. Hilft bei Schuppen, hilft bei Haarausfall. Es belebt sehr schön die Koffer und sie kennt dieses schöne Gefühl, wenn die Koffer und wenn der Föhn aufkommt, dass es so richtig schön eiskalt wird. Es ist super erfrischend. Im Sommer zwischendurch drauf machen, ihr werdet es lieben. Und der Vorteil ist auch dabei, feine Haare, wenn ihr das benutzt habt auf der Kofferhaut, es kräftigt das Haar und die Haarstruktur wird wieder fester. Das heißt, ihr habt kein weiches, matschiges Haar danach.